Oh Mann, Freunde, bald ist Ostern und das geht mir so langsam auf den Sack. Wir müssen hier draußen an den Baum hängen, rumbimmeln bei Wind und Wetter. Scheiße, man holt sich eine Erkältung und ach, das ist einfach nur Mist. Ihr habt euren Spaß und ich hänge hier rum. Ach, ekelhaft. Ich scheiße auf Ostern. Mein Gott, das geht mir so auf den Sack, diese ganze Mist. Und wir hängen hier nur rum und glotzen, blöde. Verdammte Scheiße. Hallo, Freunde. Hey, Alter, bleib doch mal locker, Mann. Und riech dich nicht so auf. Denk an deinen Kreislauf, Junge. Und dann kriegst du ein Herzabfall und hängst dich hier am Baum tot wie so eine Leiche. Und schlabberst nur hier rum und hast keinen Spaß mehr. Also, beruhig dich mal, mein Schatz, okay? Denn es ist bald Ostern und da brauchst du dich nicht so aufregen, du Nasser. Okay, mach's gut. Also, denk dran an dein Herz und beruhig dich, Freundchen. Sonst knallt's, okay? Ja, ja, hör auf zu jammern, Mensch. Ist ja schon okay. Ich beruhig mich jetzt, Schatz. Okay, ich weiß, ich bin gestresst und genervt von dem Pisswetter hier und so weiter. Und das Rumhängen, mein lieber Schatz. Also, Schnucki, meine zarte Blüte. Ich wünsche dir zu Ostern alles Liebe, okay? Und ich hab dich lieb, mein Schatz. Küsschen. Und ihr Freunde, frohe Ostern und viel Spaß mit eurer Familie. Tschüss. Tschüss.